Hi, Rückbieter hier. Schön, dass du wieder dabei bist. Und heute gibt's Since You've Been Gone von Rainbow. Ein simpler, aber sehr, sehr cooler Riff. Und ich spiel's einmal vor und dann viel Spaß dabei. Viel Spaß damit. Also, wir sind bei Since You've Been Gone von Rainbow und der ganze Song fängt mit einem Powerchord im 10. Bund an, auf der A-Seite. Und zwar ein G-Powerchord. 10. Bund auf der A-Seite und 12. auf der G, also D und G-Seite. Den spielen wir dreimal. Danach nehmen wir genau den Powerchord, verschieben ihn nur zurück auf den 5. Bund. Und zwar auf das D. Diesmal nur zweimal, also dreimal G, dann zweimal D, dann wieder dreimal das E im 9. Bund und dann zweimal das C im 3. Bund. Also. Okay, das erste Mal so. Und das zweite Mal spielen wir den Anfang genau gleich, also dreimal. Und dann aber nur einmal das D, dann das E, dann einmal das C und dann nochmal und genau gleich danach schlägst du es nochmal an. Also insgesamt dreimal und beim dritten Mal slicest du vom dritten, also vom C auf das D und schlägst das auch nochmal an. Also nochmal. Okay, jetzt nochmal beides zusammen. Mal langsam. Okay, also wir haben das, was ich jetzt gerade gespielt habe. Und beim zweiten Mal, wo dieses kommen würde, kann man auch die Variation spielen, das nur einmal zu machen. Also beim zweiten Anschlag vom C, also schon ins D reinsliden. Ich spiele es einmal. Also nochmal von vorne. Nur ist keine Variation. Okay, das war's auch schon mit dem einfachen, aber coolen Riff Since You've Been Gone von Rainbow. Ich wünsche dir viel Spaß damit und bis zum nächsten Mal. Ciao.